Guten Tag, mein Name ist Nicola Lange und ich spreche die Rolle von Claudios verstorbenem Freund aus Der Tor und der Tod von Hugo von Hofmanns. Lebst du immer noch, ewig Spielender? Liest du immer noch Horaz und freust dich in spöttisch klugen, nie bewegten Sinn? Mit feinen Worten bist du mir genaht, scheinbar gepackt von dem, was auch mich bewegte. Ich hab dich, sagtest du, gemahnt an Dinge, die heimlich in dir schliefen. Wie der Wind der Nacht im fernen Ziel zuweilen redet. Oh ja, ein feines Seifenspiel im Wind, warst du. Und der verliebte Wind dafür, stets eines anderen ausgenützter Atem. Der meine oder sonst. Wir waren ja sehr lange Freunde. Freunde heißt, gemein war zwischen uns Gespräch bei Tag und Nacht. Verkehr mit gleichen Menschen, Tändelei mit einer gleichen Frau. Gemein, so wie gemeinsam zwischen Herr und Sklave ist. Haus, Sänfte, Hund und Mittagstisch und Peitsche. Dem ist das Haus zur Lust. Ein Kerker den. Den trägt die Sänfte, jenen drückt die Schulter. Ihr Schnitzwerk wohnt, der lässt den Hund in den Garten. Durch Reifen springen, jener wartet ihn. Halbfertige Gefühle meiner Seele, schmerzlich geborene Perlen nahmst du mir und warf sie als dein Spielzeug in die Luft. Du, schnell befreundet, fertig schnell mit jedem. Ich mit dem stummen Werben in der Seele und Zähne zusammengepresst, du ohne Scheu an einen tastend, während mir das Wort misstrauisch und verschüchtert starb im Weg. Da kam uns in den Weg ein Weib, was mich ergriff, wie Krankheit über einen kommt, wo alle Sinne taumeln, überwach. Von allzu vielem Schauen nach einem Ziel, nach einem solchen Ziel voll süßer Schwermut und wildem Glanz und Duft aus tiefstem Dunkel, wie Wetterleuchten webend. Alles das, du sahst es auch, es reizte dich. Ja, weil ich selber ähnlich bin zu mancher Zeit. So reizte mich des Mädchens müde Art und herbe Hoheit, so enttäuschten Sinns bei solcher Jugend. Hast du mir es denn nicht dann später so erzählt? Was reizte dich? Mir war es mehr als dieses Blut und Hirn. Und satt gespielt warfst du die Puppe mir zu, ihr ganzes Bild vom Überdruss in dir entstellt, so fürchterlich verzerrt, des wundervollen Zaubers so entblößt. Die Züge sinnlos, das lebendige Haar tothängend, warfst meine Larve zu. In schnödes Nichts mit widerlicher Kunst, zersetzend rätselhaftem süßen Reiz. Für dieses endlich hasste ich dich so, wie dich mein dunkles Ahnen stets gehasst und wich dir aus. Dann trieb mich mein Geschick, das endlich mich Zerbrochenen segnete, mit einem Ziel und Willen in der Brust, die nicht in deiner Giftgenähe ganz für alle Triebe abgestorben war. Ja, für ein hohes strebt mich mein Geschick. In dieser Mörderklinge herben Tod, der mich in einen Straßengraben warf, darin ich liegend langsam moderte, um Dinge, die du nicht begreifen kannst. Und dreimal selig dennoch gegen dich, der keinem etwas war. Und keiner.